Hallo Leute, zu einem neuen Video von mir. Wir spielen heute das da, ja. Da hat man die Tür und da kann man diese. Es gibt so ein Chicken Banane und die kann man auch. Okay. Den kann man kaputt machen, ja. Und ja, ich fahre mit sehr viel Schwung an und mache Babu. Ich meine, das Fahrrad nicht. Nein, das ist abwärts. Ich raste. Wenn ich es schaffe, dann bin ich schon 100.000. Ich bin der Beste. Nein, wir machen es nicht. Stimmt so. Hier da. Okay, weitermachen. Okay, machen wir einfach das Bauen. Also Neustart. Ja, ich hoffe, euch gefällt meine Videos. Okay, ich hoffe, okay, nochmal. Ich muss da vorne einstellen. Geradeaus. Rum oder fertig ist dumm. Hehe. Und ich war sicher nicht so ein Hühnchen. Ah, natürlich daneben ist es. Will ich ja noch weiterfahren. Auf einem Kopf von einem Tier. Auf das wird gleich umfallen. Weil ich so ein das noch immer steht und raste ich aus. Okay, wer sich denkt, was da drin ist, mache ich einfach. Okay, weißt du, was ich mache einfach? Ich stelle schnell einfach seine Bank. Der kann fahren. Na, ich droppe, ja. Oh. Ja. Nein. Nein. Okay, das ist richtig. Hoppa. Und jetzt ist es mir rein. Okay, ich weiß nicht, was da passiert. Okay, ich mache jetzt nicht sich was. Ich warte, bis es fertig ist und dann mal schauen, ob der jemand gewinnt. Okay. Toll. Okay, schauen, ob da was passiert. Okay, da sieht wieder aus. Ich glaube, das ist alles kaputt. Das ist alles kaputt. Ah, jetzt ich weiß. Okay, mal schauen. Okay, lass mich jetzt gehen. Ich habe keinen Bock mehr. Oh. Ich mache echt jetzt nichts, dass ich bewege, als ich... Okay, jetzt habe ich es gemacht. Wirklich? Ich glaube, das Hund zerschmettert. Okay, jetzt kann ich mich wieder mal bewegen. Sehr. Es glitscht noch immer ein bisschen so herum.
Ah, jetzt stört es da. Der Meister. Er glaubt, gewinnt ich das Hühnchen. Natürlich ich. Lass mal so ein paar Minuten. Also lass dich so beruhigen. Und dann mal schauen, wer gewinnt. Oh, mal schauen. Oh ja, ja, hoffentlich, ich schaffe es. Ich hoffe. Okay, machen wir mal so. Schau. Ich mache jetzt echt nichts. Wunderbar. Fertig. Fertig. Das glitscht doch noch so komplett. Oh, das ist kaputt. So, ich nehme schon mal die Autos vor. Hab ich nicht. Was sucht das da, ne? Minigun. Nix mehr, okay. Okay, warte, ich mach mal schnell weiter. Okay. Okay, Spiel gespeichert. Nein, es war. Okay, ich lass mal so ein paar Minuten. Bitte Gott, ich sag's dir, bitte mach jetzt, dass es aufhört. Wieso? Meine Minigun ist weiß. Voll praktisch. Weiß. Aua. Aua. Es brennt. Da passiert es. Nein, das glitscht so viel. Okay, ich mach mal Optionen. Lieber Gott, hilf mir. Ich glaube, es ist so ein paar Minuten. Ich weiß nicht. Bitte. Ich kann das nicht mehr. Ich halte das nicht mehr aus. Ich spiele so. Ich spiele nicht mehr. Ich mache das da. Das macht außer viel Glitch. Okay, mal schauen. Oh no. Und jetzt erlebe ich noch alles viel schlimmer. So. Okay Leute, das war's mit diesem Video. Wir sehen uns nächstes Mal. Tschüss.